Heute gehst du nach Hause, kleine Maus. Wie toll. Hast du einen Ball? Ehrlich? Ja, ja, ja. Du machst Geräusche. Du machst Geräusche. Auf. Ja, was? Ist der besser, den du da hast? Faro, wo ist er? Auf geht's. Das hat mir auch noch so ganz, ganz schicken. Faro, Faro. Guck mal. Guck mal da. Nicht an mir hochspringen? Ja, was? Alles voll mit Spielzeichen. Hallo meine süße Maus. Hier sind alle wir. Spielzeichen seitens. Ja, nein. Nein. Nein, das habe ich vermisst.